Spanish Time! Hallo zusammen. Wir machen gerade weiter, wo wir aufgehört haben. Und zwar da. Oh, mit Trader. Jetzt kann ich wenigstens nicht vergessen, was ich das letzte Mal erzählt habe. Oh, das letzte Mal jetzt natürlich. Was bringst du mir? Oh. Oh, Fleisch wird er wahrscheinlich nicht kaufen. Zahlt 15. Also 2. 200. Nein, so viel. Ach, Scheiße. Ja, kann ich leider nicht kaufen. Tut mir leid und tschüss. Nein, warte mal, was kann ich bei dir nehmen? Tschüssi. Es bringt mir einfach nichts, wenn der Sachen bringt, die mir nichts bringen. Wenn ihr versteht, was ich meine. Jo. Also ich muss sagen, ich bin recht zufrieden mit meinem Setup da, das ich habe. Mit den Feldern, mit diesen Gehegen. Es ist vielleicht ein bisschen fleischlastig, die Last, die die Leute haben. Aber sie haben doch auch Gemüse. Wenn man da mal in den Markt hineinschaut, ich meine, wir haben hier Fleisch, wir haben Beere, wir haben Eier, wir haben Fisch. Ja, ja, nein, da hat es noch Herdöpfel und Roots, Wurzeln und Squash. Squash ist, glaub's, wenn mich nicht alles täuscht, ist das nicht so eine Art Kürbis? Ich habe immer noch nicht nachgeschaut, stellt euch vor. Es ist mir eigentlich ziemlich egal, was es ist. Schaut mal den Wald an, der da gewachsen ist. Hallo? Das sieht doch schon mal nicht ganz schlecht aus. Es fehlt uns immer noch 4 Eisen für das Haus. Wo ich aber hoffe, dass es langsam, aber sicher bitte doch endlich einmal kommt. Bitte. Ich kann schnell schauen, ob ich hier den Weg gebaut habe. Das ist so. Kennt ihr das? Ihr macht etwas, ohne zu wissen, was ihr macht. Ich habe jetzt einfach mal die mittlere Maustaste, also respektive das Rad abgedrückt. Und siehe da, ich kann drehen. Es ist so eine Angewohnheit von mir. Das mache ich relativ oft. Komm schon, noch eins. Noch eins. Komm schon, noch eins einziges, bitte. Bitte. Jetzt. Du. Nein. Du. Du kommst doch von da unten. Du hast Eisen. Ja, geil, danke schön. Ah, ihr könnt euch nicht vorstellen, wie froh, dass ich jetzt bin, dass das Haus endlich, aber sicher mal fertiggestellt wird. Genau aus dem Grund, dass danach vielleicht die ganze Produktion da hinten endlich mal ein bisschen schneller vorangeht, ein kleines bisschen nur. Dass wir endlich da mal auf einen grünen Zweig kommen mit unseren Ressourcen. Also ich muss sagen, unsere Holzfarmen, also unsere Förster besser gesagt, leisten gute Arbeit. Wir sind immer so um die 100 rum jetzt mit dem Holz. Das finde ich sehr positiv. Was mir nicht so gefällt, ist das Feuerholz. Das ist immer um 0 herum leider. Vor allem im Winter dann. Ich weiss nicht, wieso, dass man so viel Feuerholz braucht. Ich schaue jetzt mal schnell nach, ob wir da irgendetwas mehr als einen Trade Post drin haben noch. An Feuerholz. Nein, ist alles draussen. Ja, das soll so sein. Ja, das Haus ist fertig. Wie geil ist das? Wisst ihr, was das bedeutet? Kürzere Arbeitswege. Das ist ja da, wo jeder Arbeitgeber so wünscht. Dass die Arbeiter praktisch in der Firma wohnen. Naja, anderes Thema. Ja, voller Erfolg. Mit dem warten wir noch ein bisschen. Ich weiss schon, dass ich da aber eins in Arbeit habe, aber wir brauchen da das Eisen. Unbedingt. Ich weiss, es kommt nicht mehr viel rein, weil die Quelle wird bald erschöpft sein und bis die Arbeiter dann mal da hinten gehen, das Eisen abbauen. Das wird noch ein Zeitchen gehen, weil da sehe ich noch nicht, dass da irgendetwas gegangen wäre. Doch da. Aber das ist noch. Es wird noch dauern, es wird noch dauern. Aber ist egal. Wenigstens ist das Haus jetzt gebaut. Das heisst, das Eisen, das jetzt da oder das Eisen, das überhaupt reinkommt, Das wandert direkt da hin. Ihr wisst schon. Da und da. Das sind nämlich unsere Schmieden. Und die sind fürs Werkzeug zuständig. Wäre jetzt eigentlich. Ja, sie geben sich Mühe, zugegeben. Aber wie ihr an diesen schönen gelben Pünktchen hier gesehen mit dieser Spitzhacke drinnen, ja super. Je weiter weg dass ich gegangen, desto grösser wäre es und je näher ich gegangen, desto kleiner wäre es. Oder bleibt es immer gleich groß? Ich habe keine Ahnung, vielleicht ist es eine optische Täuschung, wie auch immer. Jedenfalls, die brauchen alle Werkzeuge. Ja, leider. Aber, vielleicht durch das, dass wir jetzt das Eisen nicht mehr für unseren Bau brauchen, könnte es ja sein, dass es langsam nachkommt. Ich weiß es nicht. Es wäre wünschenswert. Ich glaube, das sage ich seit einigen Folgen. Ich glaube, wir sind jetzt in Folge 11 oder 12? 12? 11, 12. Eins von beidem. Vielleicht auch 13. Und wie ihr selber vielleicht merkt, ich muss so viel schnorren, weil einfach nichts geht in diesem Game momentan. Weil es einfach immer noch die Ressourcen fehlen. Ja, so ist es leider. Uns fehlen die Ressourcen. Nicht Ressourcen im Sinn von ah, Eisen fehlt, Holz fehlt, Zeug und Sachen. Nein, Holz haben wir genug. Stein liegt noch genug rum. Eisen liegt eigentlich auch noch genug rum. Was uns wirklich fehlt, sind Werkzeuge. Und zwar fehlen uns extrem, extrem viel Werkzeuge. Und das ist, zum so sagen, Scheiße. Ja, richtig verstanden. Scheiße. Ich sag's gerne nochmal. Nein, ich lasse jetzt. Aber wie sieht es jetzt da aus? Wir haben da einen Hunter, also wir haben einen Jäger und einen Sammler. Die werde ich wahrscheinlich da arbeiten. Nehme ich mal stark an. Und, nein, sicher nicht. Doch, 15'000! Geniale Sache. Und mit 15'000 sind die zwei, ich weiß nicht, wie man das, Lagerhäuser. Nennen wir es jetzt mal Lagerhäuser, wieso auch nicht. Mit 15'000 sind die zwei Lagerhäuser voll. Das heißt, sobald jetzt da die magischen 15'000 erreicht sind, hören die Leute auf zu arbeiten. Also eigentlich sollte ich es nicht, aber die Fischer, glaubt, die Fischer hören auf zu arbeiten, glaube ich. Und gehen dann andere Sachen machen, wie zum Beispiel, keine Ahnung was, Holz fällen oder Stein abbauen. Oh, hallo Händler, was bringst du mir denn Schönes? Was bringst du mir denn Schönes? Mal schauen. Ach, schon wieder so. Ich gebe mir ja Mühe, nicht zu fluchen bei diesem Spiel, aber langsam fällt es mir echt schwer. Echt. Und vor allem kauft der nichts, wo wir haben. Ja. Also, wir haben schon, aber wir haben nicht so im Überfluss, dass wir können sagen, oh, da, nimm doch 300, 400 von dem. Nein. Obwohl, jetzt gesagt, wir haben 200 Kleider. 100 wäre 1500, 200 wäre 3000, da fehlt da uns noch 125 und die könnte ich stopfen mit. Nein. Geht nicht. Sorry. Du bringst mir immer noch alles. Tschüss. Du bist sowieso viel zu teuer, Mann. Hau ab, weg. Kannst deinen Kollegen sagen, billiger, billiger, billiger. Und ihr müsst in die Grossproduktion gehen, sonst geht das nicht da. Ja, die zwei sind zahlt zum Kind bekommen. Leider. Aber ja, so ist das Leben. Wir sehen, wir haben schon ein bisschen weniger Leute, die Werkzeug brauchen. Ein bisschen weniger, jedenfalls. Das gefällt mir. Weil das heisst, es ist wirklich daran gelegen, dass wir zu viel gebaut haben. Und dass es jetzt langsam wieder aufwärts geht. Ich denke, ein dritter Schmied wird nicht notwendig sein, weil ich, also im Normalfall sollte ich zwei Schmiede ein Dorf von dieser Größe können versorgen mit genug Werkzeug. Also, das behaupte ich jetzt einfach einmal, ich weiß es nicht, aber Ja, es ist einfach scheiße. Genau. So ist es. Es ist scheiße. Weil es fehlt alles. Es fehlt alles. Schau da. Da hat es jetzt so ganz wenig Eisen. Wir haben noch ganz wenig Eisen gelagert. Und jetzt haben wir gerade wieder kein. Weil die faulen Siechen einfach nicht wollen machen, was ich sage. Zum Beispiel da hinten go Eisen abbauen. Das wäre doch so einfach. Irgendwie so sieben Leute, tak, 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 weg. Und dann hätten wir da wieder 50, 60 Eisen. Das wäre doch genial, so etwas. Was ich schnell. Oh, du bist in deinem Limit. Jetzt nicht mehr. Eisen. Eisen. Haben wir. Nein, da. Haben wir nicht. Gut. Und tschüss. Ja. Wie es aussieht, sind unsere Lagerstätten, unsere Lagerhäuser bereits wieder voll. Jetzt muss ich mir anfangen überlegen, wo ich die nächsten baue. Vielleicht gerade da. Oder hätte ich vielleicht noch eins hinter dran Platz? Knapp nicht. Aber da. Da habe ich zwar mal gesagt, weil ich eine Mine bauen, glaube ich. Mal schauen, ob die da noch Platz hätte. Da. Ach, komm schon. Nein. Da hat keine Mine mehr Platz. Also ist der Fall klar. Nein, da leider auch nicht. Würde ich sagen, kommt da ein Scheuer rein, da und da. Das sieht jetzt so aus, so, wow, der übertreibt ja voll. Nein, so ist das nicht. Weil es wird wirklich verwendet. Ihr seht es ja selber. Also wir sind jetzt bei knapp 16'000. Und wir werden sehr viel mehr brauchen. Weil ich habe Grosses vor. Ich habe mal, glaube bei der ersten, zweiten, dritten Folge habe ich gesagt, das wird mein neues Utopia. Und hey, das ist doch. Ist ja gleich. Und es wird wirklich mein neues Utopia. Oder es wird nicht mein neues Utopia, es wird das Utopia. Es wird das Trolldorf. Und es wird genial, gigantisch, extraorbital. Oder wisst ihr, was ich meine? Extraterrestrisch vielleicht auch. Da streiten sich Geister. Ah, komm ich da? Ja, ich komme hin. Okay, also die bauen da, finde ich super. Sollt ihr so weitermachen. Und kommt es euch nicht auch so vor, als wären die gelben Pünktchen immer weniger? Schon, hä? Schon, hä? Okay, mit dem Food gehe ich jetzt auf 20'000 Uhr. Ich denke, die Zahl wird immer schnell erreichen, wenn das so weitergeht. Weil, schnell gehen so. Nein, weil momentan sind wir noch zu wenig Einwohner für das, was wir produzieren. Wird sich aber sehr wahrscheinlich sehr schnell ändern. Weil das Einzige, was ich dazu brauche, zum Weiterwachsen, ist Stein. Und Eisen. Stein und Eisen. Das Eisen müssen sie jetzt halt da hinten holen. Da haben sie jetzt gar keine andere Wahl mehr. Und ich glaube, sie gehen auch schon langsam in das Gebiet hindern. Was ich weiter werde machen, ich werde das da alles abholzen lassen. Yep. Weil das da wird sozusagen mein, also vor allem da dann, das wird das Zentrum von Trolldorf. Von dem riesigen, riesigen, riesigen Ding, das ich bauen will. So, du hast mir kein Werkzeug gebracht. Das finde ich sehr unnett von dir. Aber du bringst mir Kohle. 75. Und du willst nichts von mir. Sehr schade. Okay. Kohle kann ich eigentlich momentan noch nicht brauchen. Kohle braucht man dann später. Ach, scheiße. Das wäre der gewesen mit dem Werkzeug. Und ich kann. Nein, komm zurück. Scheiße. Jetzt habe ich wahrscheinlich den grössten Fail überhaupt bis jetzt in dem Game gemacht. Und zwar habe ich den Fail jetzt scheiße gebracht. Shit. Naja, kann ja nicht so schlimm sein, wenn man darüber lachen, oder? Scheiße. Oh. Ah, da muss ich jetzt selber lachen. Das ist jetzt ein riesen Fail von mir. Ja, ich bin da so begeistert von meinem neuen Platz, den ich da besiedeln will, dass ich total vergessen habe, dass ich genau bei dem hätte können Werkzeug bestellen. Naja. Passiert. So ist das Leben. Was wollte ich da nochmal gross machen? Was natürlich auch könnte bald einmal hoffentlich passieren, ist, dass der Typ mit dem Schaf kommt. Weil Schaf brauche ich auch. Ich brauche die Wolle. Weil Wolle wird meistens von denen gehandelt, die auch die Werkzeuge handeln. Und so kann ich dann. Oh, wir sind im Plus. Wir sind im Plus. Oder der Trader ist so schnell und hat die weggebracht, bevor ich schauen konnte. Aber ich glaube es nicht. Aber wir sind da im Plus. Wir haben keinen einzigen Arbeiter mehr, der Werkzeug braucht. Ist das geil oder ist das geil? Es wird nicht mehr lang gehen. Wir haben kein Eisen mehr. Oh Mann. Wir haben da hinten noch ein bisschen. Jetzt tue ich einfach jedes bisschen Eisen, das noch einigermaßen in erreichbarer Nähe ist, mal selektieren. Da habe ich schon. Ich habe pausiert. Weil wir brauchen das Eisen so dringend. Wir brauchen es so absolut dringend. Ihr wisst gar nicht, wie dringend dass wir das brauchen. Also wahrscheinlich die wissen nicht, wie dringend dass ich es brauche, aber die anderen schon. Fuck. Ja nu, so ist das Leben. So spielt das Leben. Was soll ich da dazu noch gross sagen? Wie viele Iron Tools haben wir? 12. Okay. Das scheint zu funktionieren momentan. Solange da unsere Nachlieferung an Eisen nicht abbricht, funktioniert das. Wie sieht das aus da? Na gut, Stein ist noch ein Mangelware im Moment. Da bräuchten wir mehr Häuser dazu. Für mehr Häuser brauchen wir mehr Stein. Ah. Und der Nachwuchs geht uns langsam aus. Ah! Mann, bin ich dumm. Ich habe doch mal gesagt, ich habe keine Ahnung, wie viele Einwohner wir haben, da steht's. Also haben wir da 79. Ja. Kann passieren, ich meine. Ich habe es schon lange nicht mehr gegamed. Das ist wirklich so, ich habe es wirklich schon lange nicht mehr gegamed. So etwa ein halbes Jahr nicht mehr. Also, gut, nein, ihr habt ja vorher gesehen, irgendwann ist so im Mai ist der letzte Speicherstand gewesen. Wenn ich gerade schnell schauen. Da können wir gerade vielleicht mal eine Zwischenspeicherung machen. Ich glaube, das gibt wieder eine verdammt lange Folge. Ja, Mai. Mama's Place. Ja. Also ich tue da speichern. Und mit dem würde ich mal sagen, verabschiede ich mich von euch. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag und auf Wiedersehen. Ciao, ciao.